Ja, mir starten in Folge 10. Die annern zwei sin schon irgendwie vorausgelaufen, glaub ich. Nein, ich bin bloß noch rechts. Wollen wir ins Backsteinhäusl reinschauen? Ja, da war ich schon drin. Jetzt hab ich geloot nebenbei. Ja, da hab ich rausgeschaut und hab ihn laufen sehen. Weil ich mir denk, da Das war doch halt derselbe Typ, der da, ja, der war blutig schnell, oder, der Pisser. Nein, der ist da unten gleich wahrscheinlich im Wald da raufgelaufen. Und wir sind ja da unten rechts gelaufen. Ah, gut, stimmt. Da hat er uns dann gesehen. Und das war aber der, der wo vorhin auf uns geschossen hat, hundertprozentig. Ja, ja. Bin mir sicher. Also, weißt schon. Da bleibst kurz stehen. Ja, der hat von so weit weggeschossen. Mal runterschauen. Zeigt es irgendwie was mit dem Fernglas? Moment da. Mir sollten eigentlich da weggehen, weil der wird seine Leiche wieder haben mögen. Eigentlich hätten wir mal das kaputt machen sollen. Ist eh fast alles hin. Kannst eh nix mehr. Ja, wo lauft man hin? Gute Frage. Rauf lauft man Richtung Nordost Airfield, oder was? Ja, können wir, dann müssen wir da umlaufen. Da so rechts. Oder wir bleiben im Berenzino, das liegt gleich. Mir ist es scheißegal. Ja, wir können schon ein bisschen da umeinander laufen und schauen, ob wir was erwischen. Aber bleiben wir vorerst noch da. Aber irgendwas stimmt doch da nicht. Dann laufen wir mal wieder da runter, wo wir vorhin waren, wo uns der andere gesehen hat. Ja, auf was für einen Plattenbau? Den ganz links, oder was? Nein, ganz vorne. Bei dem hohen Kamin, den. Der, wo einzeln ist, ist da nicht der andere eingelaufen? Ja, ja, in den hinteren. In den hinteren ist ein Typ eingelaufen, ja. Wenn er nicht eingelaufen ist, dann ist er dahinter vorbeigelaufen, aber da ist definitiv einer und hat einen weißen Helm auf, glaub ich. Zeit und ich lauf mal runter. Ja, da scheiß ich nicht lang umeinander, da lauf ich mit. Wir gehen mal links in den ersten rein. Plattenbau. Zur Not können wir immer noch auf den anderen auch umgehen. Soll mir recht sein. Er ist rausgelaufen, er ist rausgelaufen, er kommt dir genau entgegen. Ich glaub, dass er entweder kommt er links, ja, er lauft links vom ersten Plattenbau. Jetzt lauft er in den ersten Plattenbau, oder? Er ist in den anderen rein, aber der hat keine Waffe nicht. Boah, leck. Keine Waffe. Jetzt müsst man leider trollen, das hilft nicht. Eine Nahkampfwaffen hat er vielleicht, aber sonst nix. Was machen wir jetzt? Der schießt, nee, oder? Dann geh ich auf. Ja, der schießt. Was denn sonst? Er möchte uns unser Loot streitig machen, Alex. Ja, da kann man nur von einer Seite rein in die Plattenbauten, oder? Ja. Der muss an derselben Tür wieder raus wie rein ist. Ja, machen wir ein Erschießungskommando, stellen wir uns alle drei auf und klarn mal, ob man rauskommt. Ey, der schreckt mich jetzt ja nicht, gell? Ja, der ist aber in den anderen rein, hab ich gesehen. sehen mer eh, wo er is. Ja, die sin Richtung Norden glaufe. Wo is denn Norden? Ja, da wo jetzt da unten is noch einer, ja. Mitten in der Stadt lauft noch einer. Also das waren jetzt mindestens drei verschiedene Leit. Merkt man wieder mittendrin. Ja, die boxen gegeneinander. Wo? Gibt's aber, da schießt man se alle. Einer bliebt schon wie Sau. Wo is denn der links? Ich glaub, Fabio, hast du den noch gesehen? Ah, der lauft da auf. Kann ich aufs Dach aufkommen? Ja. Ja, ja, das haben wir ja die ganze Zeit. Ja, ich mein bloß nicht, dass se mich sehen, weil ich da stehe ja kurz. Kommen wir aufs Dach auf. Sechs, der lauft die Straße auf, jetzt lauft er in das Haus rein. Der boxt den Zombie. Sechsten bei dem Haus. Nicht erschrecken, ich komm jetzt die Treppen auf. Ja. Hätt man vielleicht schießen sollen. Irgendwie, mir stinkt das da so herum, das gefällt mir net. Das gefällt mir net. Es wissen schon zu viel Leut, dass wir jetzt da herum. Ja, genau, um das geht's. Dann gehen wir jetzt zu dem nächsten und gehen wir da wieder auf. Vorne, du weißt schon, das andere Doppelgebäude. Da gehen wir uns jetzt auf. Und dann legen wir uns da auf. Und dann gehen wir zum Krankenhaus und legen uns da auf. Ja, dann würd ich sagen, beenden wir Folge 10 da. Das war jetzt doch Schießen. Bewegen wir jetzt da noch die Leute da runter. Wenn das irgendwie möglich ist, da. Ja. So, und dann verbunkert ich mich da kurz. Und dann gehen wir runter, schießen wir vielleicht die Leute über den Haufen und das gibt's dann in Folge 11. Bis dann. Ciao, schön.